Da steht auch noch ein weiterer verpflanzt Winden. Kommodstraktor leer. Kommodstraktor leer. Jetzt haben wir einen Weg runtergebaut da hinten mit dem Bagger, soweit es geht, und den Rest werden wir, den Rest, N123 ist das, wo es auch noch Fragen hat. N123. Pflanzen 8 Tonnen. Oh ja, geht schon. Geht schon. So, werden wir schauen. Oh, Pepper. Werden wir schauen. Hier oben haben wir fertig. Jetzt machen wir zuerst unter den Weg, so wieder. Hoffentlich gehen wir. Ein paar Stichtchen runter. Ein Stichtchen runter. Ja. Pepper, komm! Stichtchen runter. Jetzt machen wir zuerst unter den Weg runter los. Und nachher oben am Weg weiter. Dann müssen wir runter. Verrückt, das liegt jetzt so, dass wir aufbringen. Und da rauf, da sind noch 4-5 Tage sicher runter. Mal schauen. Mal schauen. Und so weiter. Normal, hey, Chuck, auf für den ganzen Scheiß.
Formel her, formel her. Godt, perfekt. Wetter 50 das lohnt. Passt schon. Ja, das wird auch schnell noch. Hudi, passt perfekt.
gut. Da unten ein Bagger, wo man Weg fahren, da oben ein Woody, wo es gleich durchlässt. Und der soll nicht zweimal umgreifen und wieder weiter aufschieben. Also läuft es ganz gut. So läuft es ganz gut. Jawohl. Jawohl, schnell mal los da weg da. Aufgelandet hast da. Die paar Baum weg da. Da ist der Baum weg. Und dann müssen wir da oben. Ja, nächste Schöpfel, bis zu den Schöpfeln oben. Unten rauf ist nachher fertig. Ja, mal schauen, wie wir das machen. Machen wir mal das, was wir jetzt sehen. Ja, gibt sich schon wieder was. Ja, gibt sich schon wieder was. Und rauf. Nicht. Ja, da haben wir es raus.